Freude, schöner Götterfunken. Gäbe es ein besseres Leitmotiv für jene festlichen Sommerwochen, da Kunst und Musik ihre ganze Schönheit entfalten, zur Freude aller, umrahmt von einer Landschaft und Kulisse, die ein göttlicher Baumeister geformt hat. In Salzburg, dem Inbegriff alles dessen, was die Welt sich unter Festspielen vorstellt, haben Schillers gewaltige Verse in Beethovens hymnischer Vertonung heuer im wahrsten Sinne des Wortes den Ton angegeben. Beethovens 9. Symphonie war der Höhepunkt der Salzburger Festspielwochen 1951, zu denen ein kunstfrohes und kunstverständiges Publikum aus allen Himmelsrichtungen herbeigeeilt kam. Vielfältiger als je zuvor, mit Flugzeug und Bahn und Auto, manche zum ersten, manche zum 20. oder 25. Mal, aber alle gleich bereitwillig und begeistert hingegeben an die Schönheiten dieser Stadt, die im Sommer wahrhaftig zur Tochter aus Elysium wird. Auf Schritt und Tritt glaubt man hier den Genius Mozarts zu spüren. Und das Mozarthaus in der Getreidegasse bildet das Wallfahrtsziel unzähliger Besucher, der Namenlosen wie der Namhaften. Einer der Namhaften des heurigen Sommers, der berühmte amerikanische Dirigent Leopold Stokowski, durfte sich an Mozarts eigenes Spinett setzen. Und Mozarts Kindergeige in Händen halten. Bald wird ihm ein dicht gefülltes Festspielhaus zujubeln. Aber noch ist es nicht so weit, noch sind die Vorbereitungen im Gange. Die Ballettproben auf dem Dach des Festspielhauses, die Besprechungen der künstlerisch und organisatorisch Verantwortlichen, der Präsident der Salzburger Festspiele Pouton mit seinem Mitarbeiter Dr. Nicola und dem Leiter der Bundestheaterverwaltung Dr. Hilbert, Wilhelm Furtwängler, der große deutsche Dirigent, der außer Beethovens 9. Symphonie eine glanzvolle Aufführung von Verdis Othello leiten wird, mit Ramon Vinay von der New Yorker Metropolitan Opera in der Titelrolle und mit neuen Bühnenbildern von Professor Chlava. Generalmusikdirektor Karl Böhm, der Bühnenbildner Kaspar Neher und Burgtheaterdirektor Josef Gielen, die für die neue Inszenierung von Mozarts Idomeneo zeichnen. Mit diesem nur selten aufgeführten Frühwerk Mozarts wurden die diesjährigen Salzburger Festspiele in der Felsenreitschule eröffnet, vor einem illustren Publikum, dem auch die Spitzen des diplomatischen Korps angehörten, der amerikanische Hochkommissar Mr. Donnelly mit Gattin, Bundespräsident Körner mit den Herren Pouton und Hilbert. Sie alle sind in Erwartung des großen künstlerischen Ereignisses. Oh!
Helene Thiemich leitet die Proben zu Max Reinhardts Inszenierung des Jedermann. Glaube und gute Werke in Gestalt von Helene Thiemich und Alma Seidler plaudern friedlich mit dem Teufel Böheim. Auch Attila Hörbiger, der Jedermann und Ernst Deutsch, der Tod, sind noch im besten Einvernehmen. Anders als in der Aufführung am Domplatz beim großen Gastmahl. Schöpfers Majestät, bin ich nach dir ausgesandt und das in Eid. Drum steh ich da. Was? Ausgesandt? Nach mir? Ausgesandt nach mir? Die allsonntäglichen Aufführungen des Hoffmannsthalschen Spieles vom Sterben des reichen Mannes gehören auch die Serenaden des Salzburger Mozarteum-Orchesters unter Bernhard Baumgartners Leitung zu den unverrückbaren Institutionen der Festspiele. Zauberflöte bildet seit Jahren einen künstlerischen Glanzpunkt der Festspielwochen. Ein paar rasche Blicke in die Garderoben der Mitwirkenden kurz vor der Vorstellung. Irmgard Seefried, Josef Greindl, Anton Dermotter, Wilma Lipp, Erich Kunz, Paul Schöffler. Und wieder ist die Felsenreitschule der Schauplatz seines Mozartwerkes. Shakespeares »Wie es euch gefällt« wurde mit Käthe Gold in der Hauptrolle von Gustav Gründgens inszeniert. Mit Judith Holzmeister, Ewald Balser und Kurt Meisel, Solveig Thomas und Franz Böheim, mit Gustav Waldau und mit Raoul Aslan, der als Jacques die Lebensphilosophie des Dichters entwickelt. Alle Frauen und Männer, bloße Spieler. Sie treten auf und gehen wieder ab. Und jeder spielt im Leben manche Rollen durch sieben Akte. Sieben Lebensalter. Zuerst
Das Kind plärrt auf der Amme Armen. Der Schulbub dann, verschlafen mit dem Ranzen, schleicht sie die Schnecke nur ungern zur Schule hin. Dann der Verliebte, der wie ein Ofen seufzt, schreibt Elegien auf seiner liebsten Augen. Dann der Soldat, triefend von Flüchen, bärtig wie ein Panther, sucht auf Ehre eifersüchtig bis in die Mündung der Kanonen. Die Seifenblase ruht. Dann der Richter, das runde Bäuchlein mit Kapaun gemästet, voll Weisheitssprüchlein, triefend von Sentenz. Der sechste Akt zeigt uns den hageren Pantalon, Brille auf der Nase, Beutel an der Seite, die jugendliche Hose viel zu weit für die entschwundenen Lenden, die kräftige Männerstimme umgewandelt in kindischen Diskante, quiekt und gitzt beim Rufen. Der letzte Akt ist zweite Kindheit, völliges Vergessen, zahnlos, halb blind, gefühllos, gar nichts mehr. Von Shakespeares Fantasielandschaft auf Salzburgs Bühne ist es nicht weit zu Shakespeares womöglich noch märchenhafteren Landschaft eines zauberhaften, echten Waldes. In Strobel am Wolfgangsee gab es unter der Leitung von Helene Thiemich-Reinhardt eine gelungene Freilichtaufführung von Shakespeares Sommernachtstraum mit Absolventen des berühmten Reinhardt-Seminars. Aufs Haar! Und hier ist ein prächtig bequemer Platz unserer Probe. Ihr Pyramus fangt an. O Tisne wie Disbe. Ein... O Tisne wie Disbe. Ein... Disbe! Tisne! Be. Ne! O Tisbe! O Tisbe wie ein Blum von Giften duftet süß. So tut dein Atem auch. O Tisbe, meine Zier. Doch horch! Ich höre ein Stimm. Es ist mein Vater Gwies. Bleib eine Weile stehen. Ich bin gleich wieder hier. Umstrahlter Pyramus, an Farbe lilienweiß. Ich will dich treffen an, glaub mir, bei Nickels Grab. Pyramus, euer Stichwort ist schon da gewesen. Freilich, es spukt hier. Meisters, lauft! Hilfe! Auf dem Grund, schlaf gesund. Gießen will ich dir still in die Augen Arzenei. Wirst du wach, oh, so lach freundlich der, wie vorher du geliebt, und bleib ihr treu. Nun geht es, wie das Sprüchlein ruht. Gebt jedem das, was ihm geziemt. Hans nimmt sein Gretchen, jeder sein Mädchen, findet seinen Deckel jeder Topf, und allen geht's nach ihrem Kopf. Aber nicht nur Salzburg und das Salzkammergut standen im Zeichen festlicher Spiele, auch anderwärts in Österreich hat der Festspielgedanke Wurzel geschlagen. In Vorarlbergs alter Haupt- und Hafenstadt Bregenz am Bodensee sind es die Melodien von Johann Strauss, die den Charakter der Festspiele bestimmen. Heuer vermittelte der Zigeunerbaron auf der rings vom Wasser umspülten Bühne den Besuchern das unvergleichliche Erlebnis eines Musikfestes unter nächtlichem Sternenhimmel mit dem Orchester der Wiener Symphoniker, mit Kurt Preger,
Esther, ja, Reti und Karl Friedrich. Das Lesen ist nie mein Fach gewesen, denn schon von Kindesbeinen befasst ich mich mit Schweinen, auch war ich nie ein Dichter, trotz Donnerwetter, Parablü, nur immer Schweinezüchter, poetisch war ich nie, ja. In der Reihe der Städte, die Österreich zu einem wahren Festspielland machen, hat auch die Hauptstadt der Steiermark ihren wichtigen Platz. Und wie in Salzburg die Felsenreitschule der Kunst und dem Theater dienstbar wird, so dienen während der Grazer Festwochen die alten Kasematten des Schlossbergs als machtvolle Kulisse einem machtvollen Werk. Hier ging eine Festaufführung von Beethovens Fidelio in Szene, diesem überwältigenden Bekenntnis zum Humanitätsgedanken, der in jedem Ton, in jedem Wort, in jeder Szene spürbar wird, auch im Chor der Gefangenen, die endlich wieder das Tageslicht schauen.
Und nun, wieder in Salzburg, strebt der österreichische Festspielsommer seinem Gipfel und Abschluss zu. Wilhelm Furtwängler dirigiert die Wiener Philharmoniker und den Wiener Staatsopernchor im Schlusssatz der 9. Symphonie von Beethoven. Die Damen Seefried und Wagner, die Herren Dermota und Greindl sind die Solostimmen, die den Hymnus an den schönen Götterfunken Freude in grandiosem Finale beschließen. Menschen werden Brüder. Und dass sie es hier im Banne einer aus Kunst und Landschaft, aus Wort und Musik ineinander strömenden Ergriffenheit wirklich geworden sind, mag uns die Hoffnung geben, dass die Brüderschaft der Menschheit nicht immer nur auf ein paar kurze Festwochen beschränkt bleiben wird.